Mein Name ist Michael Baumgartner, mein Name ist Michael Baumgartner, von dem Dichter zusammen. Also ich möchte es so weit anschließen an diese hübsche Geschichte über die Geldgier und das wirtschaftlich verlangende Menschen, in dem ich, sozusagen, ein Opfer dieser Geldgier besinne, und zwar den Mond der Zukunft. Der Mond der Zukunft besäße er einen Mund, unrund würde er sagen, naht nicht Tage und Nächte, Schächte, gefüllt mit Schatten, hätten die Schwesterkinder minder nicht ihren Anteil daran. Man meinte, ich sei reich an Metall. Abfall, Schlacke werde ich sein, mein Beitrag, denn zu den Sternen entfernen wollten sie sich. Als ob ich nicht nur in der Meer wäre, ein großer Hund runder Käse. Äse die Menschheit bald weniger, wäre ich Schwefel und Kohle, hole weiß Gott mehr diese Maden. Schaden würde es nicht den Rest. Fest, verstaut, in Raumschüssen, unklares Sieg, viel lieber wäre ich gewesen mehr. In der Tunnelplatz fliegen noch die Erde. Sie flohen, Sonne, vor den Ratten, hatten sie doch in Höhe Schätze, Plätze gefunden zur Entfaltung. Umschaltung der Evolution. Schon zu spät, leider für mich. Sicherlich nicht materiell verdichtet, bedichtet nur würde ich.